Insel bist du ständig übel. Vergebens auf der Suche nach dem Weltpokal. Die Schotten, der den ganzen Tag im Karo Recalrena sind, die Zweibalari-Hosen oder ganz einfach nur Spinner. Lauter wilde Sachen, dass ich endlos schreien kann. Am besten fang ich gleich von meiner eigenen Haustür an. Da steht ein Pinguin in meinem Kühlschrank. Ja, in meinem Kühlschrank steht ein Pinguin. Im fernen Orient, erst bei Hagel und bei Sturm, die Muizin, ja davon die Minarettenburg. Fliegt man nach Jamaika, ohne Stress und siegessicher nach Olympia. Mit Zaubertrank und Spitzennadeln rund um den Parcours. Bei der Dopingwieselei wird heute der Double-Trainer sein. Lauter wilde Sachen, dass ich endlos schreien kann. Am besten fang ich gleich von meiner eigenen Haustür an. Da steht ein Pinguin in meinem Kühlschrank. Ja, in meinem Kühlschrank